Mein Vampirblut. Benötigt ihr Vorräte? Dann sucht Denethor in seinem Laden auf. Er ist ein etwas schmieriger kleiner Mann, aber seine Waren sind gut. Ich hab nix dabei. Oder hab ich die verkauft? Ich helfe. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Ich hab die verkauft, die dumme Sau. Hey, zurück damit. Jetzt hab ich's dabei. Dann geh ich mal. Ihr denkt, dass all der Rat, den mein Vater dem Jarl zuteilen lässt, Du, ich hab meine Erze verkauft. Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht... Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Ich würde euch sogar einen eurer Schmuckstücke, Krimskrams, solche Sachen. Stahlschild, weg damit. Ja gut, passt schon wieder. Bitte kommt wieder. Was? Die Leute haben Dinge wie Humor, Poesie und Romantik vergessen. Ich liebe einen guten Schwert. So, wie schaut's aus mit dem Gewicht? Besser, oder? Jetzt einmal. So, das ist die Frage, wo machen wir denn? Meine Aufgaben haben wir nur. Der Isran. Bleichenfürstin. Ja, schauen wir halt. Schauen wir mal zum Isran. Die Dämmerwacht. Wo bin ich da? Da draußen. Warte, ich muss wieder da laufen. Oh Gott. Aber nicht praktisch. Alter, wieso, der wird sich freuen, der Isran. Wenn ich zurückkomme als Vampir. So, verbessert auf 27, gell? Ich hoffe, dass die Vampire uns hier angreifen. Das wäre einfacher, als sie in ihren Schlupfwinkeln aufzustöbern, was? Ich wusste es. Ja, und los. Vampirmeister, noch weg. Solange ihr noch könnt, seid jämmerlich. Nun ja. Wo muss denn da los? Eine leichte Rüstung. Du, sag mal, steht hier eine Vampirrüstung? Isran weiß, wie man gegen diese Monster kämpft. Er hat sich lange auf diesen Tag vorbereitet. Isran hat gleich mal da bleiben. Seht euch das an. Ich hätte wissen müssen, dass es nur eine Frage der Zeit war, bevor sie uns finden würden. Das ist der Preis, den wir für unsere großzügige Rekrutierungspolitik zahlen. Wir müssen unsere Verteidigungslinien verstärken. Ich nehme nicht an, dass ihr gute Nachrichten für mich habt. Natürlich. Warum habe ich etwas anderes angenommen? Na gut, sagt mir, was ihr wisst. Eine Frau, da drinnen gefangen. Das ergibt keinen Sinn. Wer ist sie? Und viel wichtiger, wo ist sie? Ich weiß net, kommt das gut an, wenn ich sag, dass ich das heimgebracht hab? Wahrscheinlich net, oder? Und so habt ihr sie ihnen zurückgebracht. Sie was? Und ihr habt sie nicht dran gehindert. Ihr habt die Schriftrolle nicht an euch genommen. Pass auf, gute Ausrede. Verstehe. Und jetzt haben sie diese Frau und eine Schriftrolle der Alten. Bei den Göttlichen. Schlimmer kann es kaum noch kommen. Das ist mehr, als wir beide bewältigen können. Wann habe ich das gesagt? Wir brauchen Unterstützung. Wenn sie dreist genug sind, uns hier anzugreifen, könnte das eine größere Sache sein, als ich dachte. Mit mir kämpfen gute Männer, aber ich habe im Laufe der Jahre viele Leute getroffen und mit ihnen zusammengearbeitet. Wir werden ihr Geschick und ihr Talent brauchen, wenn wir das hier überleben wollen. Wenn ihr es schafft, sie aufzuspüren, haben wir vielleicht eine Chance. Ihr kommt schnell zum Punkt. Das gefällt mir. Ihr seid anders als diese Idioten vom Orden. Wir sollten es nicht übertreiben. Wenn wir zu viele sind, ziehen wir ungewünschte Aufmerksamkeit auf uns. Wir sollten Sorine Jurard mitnehmen. Bretone, hochintelligent und eine gute Bastlerin. Von den Dwemern ganz besessen, besonders von deren Waffen. Sie war draußen in Reach unterwegs, war sich sicher, dass sie die größte Zwergenruine aller Zeiten finden würde. Vielleicht braucht es ein wenig Überredungskunst, aber ich denke schon. Ihr solltet außerdem Gunmar finden, ein wahrer Bär von einem Nord. Er hasst Vampire, fast so sehr wie ich. Vor ein paar Jahren hat er sich in den Kopf gesetzt, dass seine Erfahrung mit Tieren uns helfen würde, ganz besonders mit Trollen. Zuletzt habe ich gehört, dass er Himmelsrand auf der Suche nach weiteren Bestien durchkämmt. Bring die beiden hierher zurück, dann können wir gemeinsam einen Plan schmieden. Pass auf, Ratschläge, schwere Rüstung. Wenigstens seid ihr klug genug, mehr lernen zu wollen. Ich bringe euch bei. Wobei, im Grunde brauch ich's net, gell, aber die Erfahrungspunkte. Her damit. Geht das? Das war Wori. Ja, bitte? Ja, bitte, das hat er gesagt, jetzt muss ich zwei Typen finden. Oder so. Der Gunmar und Jurard. Hat er gesagt, in Reach? Ich hab leider gemeint Reach. Da bin ich heiß begehrt. Schon geht da hinten. Die bleiche Fürstin. Machen wir das, oder wie? Oder suchen wir Olafs Vers, hä? Was sagt er dazu? Der war da herum. Das Gute is, da drum war ich noch net. Da hinten schee. Was gibt da rum? Er hat vier Aufgaben. Oh Gott. Die dumm is grad. Da bin ich nicht besonders beliebt. Da bin ich einmal schön dran durch. Wir gehen jetzt, Tommy. Zur Bleichen Fürstin. Meine Vampirkräfte nehmen zu, das trifft sich gut. Die tät ich ganz gern verzichten. Gewichttechnisch 377. Kann eng werden. So, die Krypta des frostigen Hauches. Ich vermute mal, da gibt's keine Freunde drinnen. Das hat die Balle mal wickert. Wobei? Was ist die andere? Dem Boss das Schwert stehlen? Wollt ihr etwa sterben? Wer weiß, die Katze war verrückt. Habt ihr etwas gehört? Da war's nicht, gell? Also wirklich die blöde Kuh. So, dann hat uns die Depp fertig gehaut. Keine Sekunde verbringe ich mehr in diesem stinkenden Kerker. Der Kerzenschein, kennen wir schon. Da sterbe ich doch lieber, als mich zu ergeben. Freunde, wir jagen. Und zwar suche ich da, wo soll ich denn da? Gestohlenes Schwert. Verlogene kleine Hure. Das Balg ist nicht von mir. Könnte von jedem sein. Nicht einen rostigen Septim von mir. Da is zu. Soll mal rechts sei. Hey, fix. Bleib, geh weg. Wir müssen nach hinten. Was? Da unten ist noch eine ganze Schicht. Curse Befehle. Niemand darf rein oder raus, bis er zurück ist. Sonst zieht der Boss euch das Pala, Band 1. über die Ohren, wie er es auch mit Rajia getan hat. Der arme Teufel konnte nicht sehen, wie ich das Ass aus meinem Stiefel zog. Kier und Rajia. Wer lohnt da? Ich werde euch vernichten. Ja, der große Vernichter. Geh doch. Das reicht wohl nicht, oder? Hat mal nicht so hingehaut mit dem Vernichten. So, das hat er bewacht. Schleifst du? Der Boss ist da runter? Heute? Die zwei folgen. Ja. Er ist hinter Rajia her. Ich habe ihn noch nie so wütend gesehen. Ich habe ein schlechtes Gefühl bei der Sache. Irgendwas ist mir da unten in letzter Zeit falsch vorgekommen. Unheimlich. Jetzt klingt ihr so verrückt wie die Katze. Als Nächstes kommt dann die Geschichte von der bleichen Fürstin. Der Vulkanglasdolch. Wie schaut denn aus? Wobei, verbessern kann ich nix. Heizas Tagebuch. Aha. Die optionale Aufgabe hab ich erfüllt. Oh, du Hamperer, da unten. Es war doch die Rede von einem Tunnel. Welcher Tunnel? Utgard, wie schaut's aus? Deckt den Schalter. Hoppala. Da hat er über den Tisch um mich gehaut. Im Vollrausch. Was war das? Hat er raufgeballt? Nein, verdammt was. Stahlkettenpanzerhemd. Ich mein, die hat sie auch, oder? Beb, gib mir her da. Ich bin noch da. Was braucht ihr? Du kriegst jetzt von mir eine andere Rüstung. Ich hab doch die Vampirrüstung. Nach euch. Zieht er die an? Zieht die nicht an. Na gut. Dann mal los. Zumindest muss ich nicht rumschleppen. Das heißt, wenn das nicht anzieht, dann ist es auch nicht besser, oder? Halt die aktuelle. Hey, bleib sitzen. So, das ist die Brücke ins Glück. Oder ins Unglück. Steht hinaus. Ist da jemand? Hier war jemand. Bei den Göttern! Nein! Ja! Na gut, die Frau ist auch davon. Leg dich nicht mit Utgard da. Na, die kennt dich gar nicht. Er säuft. Das ist super. Ja, das, ob das ja jetzt. War das auch. Den ganzen Korn voll.